Am Freitag, den 3. März, fahren wir über Tiberias und Akko nach Nazareth. Auf der rechten Seite Stadtschneidung und eine Nackenheitsschau. Das ist die Prophet von dieser Region des Jerusalem. Heute ist es einfach auf der Straße, wenn man Eine der uralten Städte im Vorderen Orient ist die nördlich von Haifa gelegene Stadt Akko mit einem der besten natürlichen Häfen des östlichen Mittelmeers. Schon im Buch der Richter als Kanaaniterstadt erwähnt, wurde sie später ein Hafen der Phönizier, der den Zugang zur Ebene Jesreel vom Meer her beherrschte. Im 3. Jahrhundert v. Chr. änderten die Griechen den Namen der Stadt in Ptolemais und als solche findet sie Erwähnung in der Apostelgeschichte, wo sie Paulus auf seinem Weg nach Jerusalem besucht. Die im 18. Jahrhundert von Al-Yassar über den Ruinen einer Kreuzfahrerkathedrale erbaute Moschee ist die größte und prächtigste aller Moscheen in Israel. Die große Zeit Akkos begann mit den Kreuzzügen. Balduin I. eroberte und befestigte die Stadt im Jahre 1104, um den Zugang vom Meer her zu seinem Königreich zu sichern. Und für 200 Jahre blieb Akko eines der Hauptbollwerke der abendländischen Christenheit im Heiligen Land. Nach der Schlacht von Hattin musste es sich Saladin ergeben. 2 Jahre darauf aber eroberten die Christen nach schweren Kämpfen die Stadt zurück und machten sie, nachdem Jerusalem nicht wiederzugewinnen war, zur neuen Hauptstadt des Königreichs. Der bedeutendste Überrest aus der Kreuzzugszeit ist wohl die Krypta des heiligen Johannes, die man für den Speisesaal der Johanniter Ordensritter hält. Nach seiner Rückeroberung durch die Christen erfreute sich Akko fast 100 Jahre lang einer großen Blüte. Im Jahr 1291 belagerte Sultan al-Ashraf Khalil die Stadt mit einem Heer von 200.000 Mann, eroberte und zerstörte die Stadt durch Feuer und ließ schonungslos fast jedermann darin umbringen. Dieser Fall von Akko bedeutete denn auch das endgültige Ende der Kreuzfahrerherrschaft in Palästina. Im Jahre 1775 wurde Akko aufs Neue erbaut und befestigt von einem Albanier namens Ahmed al-Yassar, berüchtigt als der Schlächter wegen seiner Grausamkeit. Gegen ihn und die mit ihm verbundene britische Flotte unter Sir Sidney Smith belagerte Napoleon im Jahre 1799 die Stadt, war aber trotz aller Anstrengungen nicht imstande, sie zu erobern. Über dem Dominikanerkloster aus der Kreuzfahrerzeit in Akko ließ Ahmed Pascha al-Yassar von 1775 bis 1805 Herr über Palästina und Förderer von Akko die Säulenkarawanserei errichten. (1906) wurde zu Ehren eines Thronjubiläums des osmanischen Sultans über dem Nordtor der Uhrenturm errichtet. Frisch gepresster Granatapfelsaft.
jetzt hier auf die Mauer von Akko. Da hinter uns ist der Altenstadt. Da ist eine Kirche, die steht. Der Blick wandert hinüber zum Karmelgebirge nach Haifa. Die Kirche Johannes der Täufer entstand Anfang des 18. Jahrhunderts, mehr als 5 Jahrhunderte nachdem die ersten Kreuzfahrer in Akko gewesen waren. Nach einem letzten Blick zum alten Leuchtturm geht die Fahrt weiter in Richtung Nazareth. Gemacht hat, ich glaube, 4.000 Jahre.